Na komm her, schön brav. Ja, komm her bei Fuß. Ja, noch ein bisschen schnuffeln. Jetzt komm zu mir. Keine Angst, komm her. Na, erstmal kratzen. Ich glaube, ich muss mich heute Abend mal in die Badewanne stecken. Dann wirst du gebadet, kleines Wildschwein. So. Komm her, jetzt gibt es ein Fläschchen. Ja, ein feines Fläschchen für dich. Na komm her. Ja, komm zu mir. Keine Angst. Ja, mein Gott, danke.